Also, heute fahren wir zu meinem Vater und bauen die neuen Spiegel an. Die habe ich hinten im Rucksack drin. Und tja, wie ich im letzten Video schon gesagt habe, habe ich mir das selber bestellt, die Spiegel schon. Die Bremsen- und Kupplungshebel habe ich noch nicht bestellt, weil dafür hat das Geld erstmal nicht mehr gereicht. Aber die hole ich mir auch bald, nächsten Monat irgendwann. Und die baue ich dann auch dran, selber, weil wie gesagt, wie ich im letzten Video gesagt habe, 8 Wochen Wartezeit beim Händler. Und dann dachte ich, ja, dann baue ich selber dran. Also wie gesagt, ich habe die im Rucksack. Wir hätten das auch bei mir machen können, aber ich bin ja ein Fuchs. Ich mache daraus ein Video, wie ich zu meinem Vater fahre. Und dann bauen wir die da um. Vielleicht mache ich daraus einen Zeitraffer. No, I don't think so. Zu viel mit Pixeln. Mein Vater hat gesagt, er will nicht in den Videos zu sehen sein. Und ich eigentlich erstmal auch nicht. Ja, von daher habe ich, also ich könnte das machen, einen Zeitraffer, aber ich habe keinen Bock, das alles zu pixeln, weil das ist sehr, sehr viel Arbeit im Schnitt, das Pixeln. Von daher wahrscheinlich gibt es ein Vorher- und Nachher-Video, kurz einen Clip, wie ich einmal aufs Motorrad gehe, vorher und nachher. Und sonst kann ich die Spiegel auch nochmal, wenn ich irgendwo anhalte, euch zeigen, genauer am Motorrad. Im Video habe ich es ja schon mal eingeblendet, wie sie aussehen. Das waren, ja doch, das waren die Stealth X6. Boah, Schlagloch von Highsider. Ich glaube, ich habe die auch ab dem Video in der Videobeschreibung. Wenn nicht, dann ist es jetzt in der Videobeschreibung. Wenn sich davon wer für euch interessiert. Die passen eigentlich an jedes Motorrad, und wenn sie nicht an euer Motorrad direkt passen, dann gibt es halt so Teile für einen Lenker, fürs Ende. Die müsst ihr dann austauschen und dann passt das auch. Und haben eine E-Nummer und sind deswegen auch zugelassen. Also ist schon gut. Und preislich, wie gesagt, 130 für alles zusammen habe ich jetzt bezahlt, wie der mir beim Händler auch erzählt hat. Und es ist endlich gutes Wetter. Es soll endlich schön bleiben. Jetzt, wo ich das Video hier aufnehme, ist glaube ich Ende April. Es war wirklich schrecklich. Die letzten Wochen war wirklich so scheiß Wetter. Da hattest du vielleicht pro Woche einen Tag, wo du fahren konntest, wenn du Glück hattest. Ja. Weil ich habe das Motorrad immer über Winter bei meinem Vater. Der hat ja ein Carport und da hat er einen Schuppen noch dran. Und da steht das dann über den Winter immer ganz gut, trocken, nicht zu kalt. Weil bei mir habe ich, wie gesagt, nur so einen kleinen Motorradunterstand. Wo es jetzt auch, da steht es nicht schlecht, aber im Winter wäre es da, glaube ich, ein bisschen, ja, da wäre es halt frisch. Klar könnte man die auch irgendwo anders hinbringen zum Einwintern, aber dann bezahlt man halt Geld. Und so muss ich die halt, ja, keine Ahnung, im November oder so bringe ich die dann immer dahin. Und jetzt, wann habe ich sie rübergeholt zu mir? Mitte April, vor 3 Wochen. Wo das Video rauskommt, das ist eh schon, keine Ahnung, ist wahrscheinlich Juli oder so, oder Juni. Von daher, denkt einfach in der Vergangenheit, wenn ich das hier erzähle. Ich habe das Mikro auch jetzt nochmal woanders hingetan und eine Einstellung an der GoPro verändert. Wie gesagt, während des Fahrens kann ich es ja nicht hören, selber, wie es sich anhört. Das sehe ich dann im Schnitt, ob das gut ist oder nicht gut, aber ich hoffe, es ist gut. Sonst wäre es schon ein bisschen Arsch. Geradeaus könnten wir zwar auch, aber das wäre der lange Weg. Das nächste Video wird dann hoffentlich endlich das, was ich schon seit Wochen aufnehmen wollte, aber immer wieder verkackt habe. Einmal war meine Kamera im Fotomodus, das andere Mal hatte ich halt noch nicht das Mikrofon und da waren die Windgeräusche brutal und ich habe den Boden gefilmt.
Und ja, das dritte Mal wäre dann jetzt das nächste, was kommt. Also, was ich noch gesagt habe. Zweimal habe ich schon versucht, das aufzunehmen, zweimal habe ich es verkackt. Und eigentlich wollte ich das jetzt zum dritten Mal machen, aber ich habe jetzt gedacht, wir machen einfach das hier als Video, wie ich zu meinem Vater fahre, wie wir die Spiegel umbauen. Und dann wird das nächste Video halt die Hausstrecke. Okay. Wenn man so eine Strecke hat, die man öfter fährt. Das war früher, wie gesagt, immer die Route, die ich gerne gefahren bin mit meinem Vater, mit meinem Cousin auch mal ab und zu. Wo fahre ich denn lang? Ich muss hier geradeaus. Ey, ich bin verwirrt. Und die macht eigentlich echt Laune. Da sind auch viele Motorradfahrer immer unterwegs gewesen. Oder sind da unterwegs. Das ist eine bekannte Strecke, eine entspannte Strecke. So, dann würde ich sagen, sehen wir uns gleich, wenn ich bei meinem Vater bin. Da sind wir auch schon. Da steht das Motorrad von meinem Dad. Und in dem Schuppen ist immer das Motorrad eingewintert. Also bis gleich. Also wie ihr seht, habe ich die neuen Spiegel dran. Ich habe auch ein paar Fotos gemacht, wie die aussah vorher ohne Spiegel und jetzt. Kann ich einmal einblenden, alle hintereinander. Ich muss sagen, ohne Spiegel, ganz ohne Spiegel sieht ja halt schon sehr, sehr krass aus, sehr geil, aber ist halt absolut illegal. Also mit den Lenkerendenspiegeln brutal geil, auch brutal finde ich, ist insane. Das ist schon sehr, sehr stylisch. Ja, ich habe vergessen, den Zeitraffer aufzunehmen, aber das hat sich auch nicht gelohnt. Das waren 20 Minuten ungefähr, nicht mal eine Viertelstunde, das Anbauen, Umbauen. Deswegen habe ich die Fotos gemacht. Ja, könnt ihr mal schreiben, wie ihr es findet. Wahrscheinlich, also eigentlich jeder wird sagen, das ist so sieht es besser aus. Der Blick nach hinten ist auch echt gut. Hätte ich nicht erwartet, dass es so gut ist. Also ich sehe sehr, sehr viel von meinen Armen. Vorher war immer mein Arm, mein Ellenbogen, war so ziemlich im Weg. Und hier ist halt gar nichts im Weg. So, da ist ganz bisschen am Spiegel von meinem Arm. Aber das war es auch. Deswegen mache ich hier vielleicht einfach, wie in anderen Videos, ein bisschen fahren mit Musik. Einfach auch entspannt, dass man das so entspannt genießen kann. Deswegen würde ich sagen, war es das von mir, mit meinem Gelaber von jetzt, und enjoyt einfach ein bisschen.